Herr Halmer, ich will massiv natürlich widersprechen, dass wir gegen deutsche Interessen Politik machen würden. Wirklich nicht. Wenn Sie mal anschauen, was die Energiewende an neuen Arbeitsplätzen geschafft hat, Hunderttausende neue Arbeitsplätze geschafft hat. Ein Geniestreich, Claudi. Die Energiewende schafft neue Jobs. Wir nehmen den Leuten also ganz viel Geld weg und schaffen mit der Hälfte davon ein paar neue Idiotenjobs, die keiner braucht. Und dann klopfen wir uns dafür noch auf die Schulter. Wenn ihr doch nur wirklich selbst dran glauben würdet, dann wäre nämlich das Erste, was du tun würdest, dich selbst entlassen, beziehungsweise ihr euch alle selbst entlassen. Du verdienst so in etwa zwischen 15 und 25.000 im Monat. Wenn du dich also selbst entlässt, könnten wir daraus ungefähr 10 neue Jobs schaffen. Du siehst also, das ist alternativlos und sozial, weil nur du verlierst und 10 andere gewinnen. Also, liebe Claudi, morgen zurücktreten, 10 neue Jobs schaffen. Beziehungsweise noch viel sozialer wäre es natürlich, wenn du einfach weiterarbeitest und dein komplettes Gehalt für diese 10 Jobs spendest. Dann würdest du wirklich mal was für die Gesellschaft tun. Also zumindest, wenn man voraussetzen würde, dass deine Arbeit jemals irgendwelchen Mehrwert gebracht hätte. Außer für dich persönlich. You unlock this door with the key of imagination. Beyond it is another dimension. You're moving into a land of bullshit and substance, of things and ideas. You've just crossed over into the Twilight Zone. Unser Land wird sich ändern, und zwar drastisch. Und ich sage euch eins, ich freue mich drauf. Dann wird mir Angst und Bang. We'll be right back.
The Bullshit Factor. Ja, verdammt nochmal! Wenn das so ausschaut, dass die anderen auch Öko machen, dann wird mir Angst und Bang. Ich habe ja gesagt, die Armen, die ganz Armen, ja, die zahlen ja gar kein, und Familien auch nicht. Da soll man nicht so tun, als würde man was für die tun, wenn die sowieso gar nicht davon betroffen sind. Um die Armen habt ihr euch noch nie gekümmert. Also